Willkommen, liebe Sprittyfuckers und Sprittyfuckerinnen, zu einer neuen Episode. Das Mal gehen wir es ein bisschen easier an als letztes Mal. Jetzt haben wir jene Missionen gemacht, jetzt machen wir mal ein easy Rennen. Und zwar eins, das ich kreiert habe. Ist komischerweise noch nicht verifiziert, aber das wird sicher bald passieren. Wahrscheinlich, weil sie einen zu grossen Arschsturm haben. Arschsturm. Ja, ich denke auch, ja, das, wie bei den ersten paar Tagen online selber wieder ausgelastet und das wollen sie wohl vermeiden. Also, ich schicke euch zwei ein Telegramm. Ja? Yes, please. Wow. Alright. Schnellstart. Uetliberg. Was? Alle. Also musst du gerade noch ankündigen, oder? Wenn es schon du gemacht hast. Ankündigen? Anmoderieren. Ah, habe ich schon. Ankündigen. Mit Hab ich schon. Uetliberg. Aha, ja. Ah, Uetliberg ist klar, oder? Ja. Ihr werdet dann auch sehen, wieso. Und, Es wird Uetliberg Part 2. genau. Und ist ganz heikel. Ja. Und ja, es wird wie immer niemand mitmachen. Wieso denn? Gott vertell ich. Ich drücke alles, was ich kann da. Spieler mit ähnlichen Fähigkeiten. Schnellstart hast du gemacht? Ja. Okay. Kommt nicht. Ja, das geht manchmal lang bis kommen. Ja, no. Also, Let's go! Eben Thomas, Yes. du hast sie noch nie gemacht. Musst einfach beim Berg auffahren, musst ein bisschen aufpassen, dass du nicht irgendwie abstürzt. Musst eher ein bisschen langsam fahren. Aha. Und dann nachher, ja, gibt sich alles von allein. Aha. Und am besten nimmst du irgendeinen, der ein bisschen robust ist. Ich weiss nicht, welches das der Beste ist. Mein Dünenbogen hat es ein paar Mal verjagt letztes Mal. Schon. Ja. Das ist die geilste Strecke da. Ich nehme mal ein bisschen grösseren das mal. So. Ready? Ready. Knot bitte ready machen. Yes. Kann ich jetzt den Scheiss fahren? Wieso soll ich jetzt den? Oh, Hey, ich hoffe, kommt der überhaupt rauf? Ja, eben. Kann ich den anderen? Gut. Oh, fuck. Schuld, hat Ruhe, ein kleines Auto. Ey! Kann ich dafür drüber fahren? Das ist aber herzig schuld. Ist das ferngesteuert? Ja! Das ist der Mountain Smart. Oh nein. Ah, du kommst schon rauf, kein Problem. Du kannst schon Oh, Stein fuck. verschieben. Oh, sorry. Hä? Oh. Einfach drauf. Oh nein. Hey, ich gönne, ich gönne. Ich seh dich voll. Wow. Nein! Yeah! Ja, nein, wieso das? Das ist eben der Gacki. Irgendetwas stimmt noch nicht mit dem Rennen. Irgendetwas ist noch ganz komisch. Oh, jetzt bin ich auch explodiert. Wahrscheinlich der Weg. Ich bin ja ganz. Also ganz. Vielleicht die Straße nochmal neu asphaltiert. Hey, nein, von ganz oben. Ja, das ist eben. Ah, vom letzten. Gott, Deli. Haben sie es mal Ich geschafft? glaube, das Auto ist nicht dümmer als der Buggy. So, jetzt. Ohne explodieren. Coming. Ah. Thomas, lebst du immer noch? Ja. Voll eingehängt, ey. Jetzt macht es sicher Boom und Aha. Hey, nein, was ist das für ein... Ich will da die Tanne nicht. Kommst du nicht mehr raus? Das ist noch witzig. So, da fliegen noch Teile von irgendeinem. Von euch drei. Zwei. Bist du schon? Du bist wieder draußen? Ja. Ah. Aber ich bin sehr weit hinten. Am Rutschen. Nein. Jawohl. Gott, verdammt. Ja, das Spannend. Mit Hype. Spannend, ja. Wieso bin ich? Ja, das sind ja ganz geile Oh, schau da. Kontrollpunkte. Doch Schildi ist auch da. Gott, verdammt, wieso bin ich immer auf dem Rücken? Jo. Hey, schön, Thomas. Ich glaube, das ist dein Rennen, hä? Hast du jetzt endlich veröffentlicht? Was soll ich Hast du ein paar veröffentlichen? Däumen bekommen? Ja, Ja, das ist schon. Nein, Checkpoint verpasst, hey, gibt's doch nicht. Ja, kann man schon viel Mühe geben, so mit Absolut. der Platzierung von der Checkpoints. Ah. Ja, komm, Toll. ich gebe auf. Kann man sich nicht umbringen im Rennen? Ich bin immer noch unterwegs. Ja, ich bin wieder zu oberst. Ah. Aber weißt du, es wäre auch noch spannend, wenn man da TÜV nehmen, weißt du? Und dann versucht, vorsichtig runterfahren. Ja, schon. Oder rechts über die Schanze und nachher mit dem Fallschirm irgendwie ins Ziel fliegen, das wäre geil. Aha, könnte man das nicht machen? GTA? Ja, ich glaube nicht. Weiss nicht. Muss, müsste doch funktionieren. Ja komm, machen wir es mal mit GTA. Ja, probieren TÜV und wir. GTA. Und GTA. Genau. Wenn es nicht geht, dann machen wir einfach die TÜV-Variante. Du musst auch zuhinterst fahren und siehst uns runterfliegen. Ne, genau. Also was, jetzt bei dem TÜV? Okay. Rechts hat es ja gerade so eine Rampe, wenn du oben spielst. Ja. Spicken wir runter. Das kommt gut. Und nachher laufen ist das Ziel. Aha, nein, wir fliegen natürlich gerade ins Ziel, aber. Ah. Ja. Mit dem Okay. Fallschirm. Checkpoints hat es ja nicht mehr so. Ja, mal ein paar hat es noch. Eben Autos kannst du nicht platzieren bei einem Rennen, hä? Also, Ich habe von gar nicht mich geachtet. Ja, habe ich nie gesehen. oder Flugzeug kannst du aber glaube ich nicht, hä? Du, hängst jetzt bei euch auch noch? Ja. Ja, bis jetzt schon. Das ist die heikle Strecke, die sie zuerst laden müssen. Ja. Ja. So, jetzt. Also jetzt Renntyp. Der Uetliberg. Punkt zu Punkt GTA. Nutzfahrzeuge wäre ja geil. Gut, im Prinzip müsste ich nochmal das Gleiche nehmen, hä? Oder Fahrräder? Nein, also Motorräder, ja. Motorräder. Ja. Probieren wir es mal. Jo. Lose Molle. Du Thomas, könntest du eigentlich unseren Schwanz noch ein bisschen bearbeiten? Können wir Weißt du, morgen- wie ich meine? können wir morgen, ja, ist gut. Weil irgendwie sieht er nicht mehr so geil aus. Der sieht ein bisschen geschissen Oh nein. aus hinten auf meinem Pulli irgendwie. Weil du hast ihn mal richtig dran genommen, oder? Ja, jetzt ist er Dann ein hat bisschen, er noch ja, ein bisschen ist er noch rot. Ja, Genau. Ja genau, du hast ihn noch rot umrandet. Steier irgendwie noch rot umrandet. ich kann Die Eier aber, hast du bearbeitet. Am Schaft hast du noch ein bisschen gemacht. Ja genau, der Base. Das Köpfchen hast du auch gut hingebracht. Also, Panzerung nicht vergessen. Also, nein, jetzt hat's wieder, was hast du denn da für einen Tipp? ja. Nicht der wählen. Wenn du einen auswählst nachher und wechselst, dann wechselt es nicht. Ja, ist mir im Fall auch schon passiert. Das ist schon ein Scheissdreck. Nein, nein. Ist hure sensibel da, Ja. Oh, Waffen freigeben. Waffen? So, jetzt langsam. Hey, der ist so scheiße, der Ding. Hä? Ja, aber nicht getroffen. Kann man überhaupt absteigen? Oh, Das merkt man dann schon. Mein Moped. Ja, die Frage ist, ah, ich habe einen Fallschirm, ja, das klappt schon. Hey, Jetzt müssen wir uns... Oh, Sauerei. Jetzt müssen wir uns einfach irgendwie gut positionieren, dass wir das dritte können... Müssen wir uns irgendwie auf der Rampe aufstellen. Wo ist die Rampe? Wir müssen den Checkpointer schnell nehmen. Da unten ist es. Am besten hier neben dem Zementteil, wo du das schön platziert hast. Zumindest auf dem Berg oben. Machen wir schnell das Ding da Aha. weg. Also ich kann ein bisschen anlaufen. Oh, ich rutsch. Thomas, Oh, mein... ich mache einen riesen Wett, dass du die Chancen nie wirst treffen. Schon? Weißt du was, ich hole jetzt schnell einen Hey, dort anderen hinten liegt Karren. im Fall ein Töff, hast du gesehen? Ja, den hole ich jetzt. Wohin? Also meinst Gesundheit. Gesundheit. Merci. Der, wo ich Merci. dort, wo du mich abgeschossen hast vorher, habe ich den Töff fallen lassen. du, ich finde es eben gerade nicht mehr, wo wir da hergekommen sind. Ah, da hinten. Ja, Color, komm auch ein bisschen rauf. Ja, ich treffe nachher die Chancen sicher nicht. So, Okay, also. Alright. Fahre dir voraus, ich fahre hinten drin. Was ist Thomas schon weg? Ah. Ja. Oh. Ja. Ich habe mich, Respawned. ich hab mich leider nicht können richten. So, kommen wir nochmal. Also nochmal. Ist gut. 3, 2, 1, go! Oh. Ich weiß gar nicht, wie absteigen. Komm, Fratelli! Ich kann mich Ja, irgendwie es nicht geht, richten es im Flug. geht. Was Hey, geht? es geht mit dem Fallschirm, ja voll. Aber bist du gleich abgestürzt? Du musst... Das ist einfach ein bisschen Ich knapp. liege immer am Ranzen, Ich wenn ich habe zu spät gezogen, aber du musst mit Dreieck absteigen. Und dann? Verdammt! Ich schaff's nicht. Und dann musst du aber einen Moment warten, bis er nicht mehr trudelt. Habe ich überhaupt noch... Der geht immer so scheiße. Machst du Lustiges? Ah nein, ich habe gar keinen Fallschirm mehr, hure Scheiße. Aha. Ja, ich habe glaube auch nur einen gehabt. Hat es da oben echt keinen platziert irgendwie? Dort hinten hat es sonst noch mehr einen, warte, ich geh mal Verreck. Ja, jetzt rutscht ich da stundenlang durch ab. Ist ja geil. schauen. Ja, und dann bist du abgestürzt, oder was? Nachdem du ihn hast können aufmachen. Ja, ich habe spät gezogen. Ich habe zuerst noch einen Backflip gemacht irgendwie. Da hat es noch mehr einen. Tu mal Inventar machen. Geht Ja. nicht, hä? Nein, geht nicht. Aber in dem Fall geht es einmal. Also wenn du irgendwo einen huren Jump Ja, machst, dann könntest du eigentlich den Dings ziehen. Ja. Ja gut, jetzt machen wir Nummer 2, jetzt fetzen wir einfach dort runter, oder? Was, ja, wer hat den Scheissdreck denn weggestellt? Hat keinen Töff mehr. Mann. Also fetzen wir einfach normal ab, aber musst vorsichtig sein. Und dann auf die Seite fahren. Ja. Ganz vorsichtig. Wahrscheinlich Nein. geht's nicht mehr. Das ist geil ausgesehen. Dörf ist fort. Sind ihr bereit? Wo bist du so? Ja, ich Ja, bin bist du auch gefahren? bereit. Nein, ich bin ja noch da. Der springt da. Oh. Oh ja, komm, gumpen mal. Es ist eine geile Perspektive da. Ah, okay. Warte mal schauen. Oh, das ist nicht gegangen. Der verloren. Ich komme gerade. Aha. Ist gerade ein schöner Sonnenuntergang, weißt du? Oh, fuck. Also, was ist Ja, jetzt? stürz ab, schnell! Schnell! Nein! Oh. Oh. Ja, ich habe dich noch gesehen. Aha. Oh, gut. Ah, da. Ich sehe deinen Leichnam. So, fahren Oh, wir das wird schwierig. runter. Das wird schwierig, du. Sonst das mit dem Fallschirm könnte man auch auf dem Schulter in einer Strecke machen. Ja, voll. Also gut, ja, ist ein bisschen blöd. Dann da unten. Wo ist jetzt der Scheissdorf? Nein! Mein Töpf ist weggespannt, so geil. Oh nein. Ist geil, wenn du runtergehst und nicht stirbst. Dann kannst du nachher Ja, das alles ist super. zurücklaufen. Mein Gott, jetzt wirbelt es um. Gut, ein, zwei Sachen muss ich noch überdenken, aber Ja, alle Checkpoints rausnehmen, außer der letzte. Ich glaube, mit dem Töpf hast du keine Chance. Vor allem der bremst fast nicht. Du musst einfach immer auf der Bremse stehen. No. Jetzt Verdammt. stürchelt er den Berg durch ab. Kannst du nicht mal recht bremsen, oder? Wow. Heilige Sieg! Oh, schön. Du, die Bremse ist kaputt. Verdammt! Nein! Wo ist jetzt mein Töff? Verdammt. Ah. Dann rolle ich halt den Berg durch ab. Aber ist eben schon schade, kommst du keinen Fallschirm mehr über. Mhm. Ey, so ein Gacke. Also, hast du jetzt Gacki gesagt? Lebst du noch? Nein, nein. Aha. Nein. Ja gut, Ich bin jetzt am Springen. Ah, da ist noch was. Ah, mein Töff. Sehr schön. Ich tu mal auf den Berg Rücken fahren, der kommt besser. Oh, und schon unten. Voll verrührt. Entschuldigung, jetzt mal über die Rampe. Da unten jenste Töff und Leichen und... Du, schön, schön, aber hey. Super. Nochmal. Sind sicher alle ich am gleichen Ort. Voll im Posten. Weißt du, spring eher nach links. Okay, bist du noch dort? Mhm. No. Wunderschön. Ein Träumchen. Oh, lebst du noch? Geil. Oh, jetzt nicht mehr. Oh, jetzt nicht mehr. Das könnt ihr auch mal machen, so eine Session, weißt du, so Kunstsprung-Sachen. Voll. Aber eben, hast du noch einen falschen. Zwar im freien Ding hast du, glaube ich, Im freien Ding, ja. hast du im Inventar noch. Komm, nochmal ein Flip. Ja. Der sieht ganz wüst aus. Du Thomas, lebst du immer noch? Wie? Lebst du immer noch? Ja, sicher. Nein, ja, ist klar. Kein Problem. Also versuche ich mal noch weiter rüber zu springen. Oh. Ja, Ein bisschen mit mehr Anlauf. Zwischenpunkt ist ein bisschen scheisse da. Oh, schön. Voll verrückt. Das wäre geil. Thomas, Komm falsch. mal Ah rauf. nein, das ist fertig. Du Hm? musst sonst respawnen. Und dann gehen wir da mal ab. Da ist es aber noch geil. Der Thomas ist eben schon fertig. Können wir nochmal anfangen? Fahrst du mir hinten an. Minus 5000? Hast du können 5000 setzen? Nein. Wow! Wow, das ist aber geil, du. Also, wenn wir da. Aber da könntest du jetzt easy im Fallschirm, oder? Ja, voll. Findest du den Fast Punkt drei noch? Backflips geschafft. Ja, warte, kann man Karte nicht aufmachen. Dann tun wir es doch nochmal. Du, wieso hört das Rennen nicht auf? Also ich weiss ungefähr. Thomas, du bist im Ziel, oder? Ja. Schau jetzt auch ein bisschen den Können die Screen nicht an. langsam Ja, die Zeit läuft beendet? irgendwann ab. Ja, die Zeit läuft ab. Ja. Ja, aber das muss doch mal langsam passieren, nicht? Wobei. Ah, ich kann abbrechen.